Sehr häufig hat man folgende Situation, dass man den Wert einer Variablen um den Wert 1 erhöhen will. Da muss man schreiben im Prinzip i gleich i plus 1. Für diesen relativ langen Ausdruck hier gibt es eine Abkürzung, die man sehr oft benutzt. Das ist die Abkürzung i plus plus. I plus plus erhöht den Wert, der in der Variablen i gespeichert ist, um den Wert 1. I minus minus erniedrigt den Wert, der in der Variablen i gespeichert ist, um 1. Das heißt, wenn in der Variablen i der Wert 4 gespeichert ist und ich aufrufe i minus minus, dann ist anschließend dort der Wert 3 gespeichert. Was wir hinterher noch sehen werden, ich kann auch plus plus i schreiben und minus minus i, das heißt dieses plus plus und minus minus davor setzen. Das hat eine etwas andere Bedeutung im bestimmten Zusammenhang als das. Da werden wir uns aber in einer anderen Unterrichtseinheit drum kümmern. Und auch für diese Ausdrücke i gleich i plus oder i gleich i minus, das heißt der Wert der Variablen i wird um den Wert eines bestimmten Ausdrucks geändert, gibt es Abkürzungen. Nämlich derart, dass ich diesen Operator einfach vor das Gleich setze und dann hier das i plus minus mal dividiert durch Modulo und so weiter weglasse. Also i plus gleich Ausdruck kann man nutzen anstelle von i gleich i plus und in Klammern dann Ausdruck.